Ina Seidel, Trost. Unsterblich duften die Linden. Was bangst du nur? Du wirst vergehen, und deiner Füße Spur wird bald kein Auge mehr im Staube finden. Doch blau und leuchtend wird der Sommer stehen, und wird mit seinem süßen Atem wehen gelind die arme Menschenbrust entbinden. Wo kommst du her? Wie lang bist du noch hier? Was liegt an dir? Unsterblich duften die Linden. Eduard Mörike, Um Mitternacht. Gelassen stieg die Nacht ans Land, lehnt träumend an der Berge Wand. Ihr Auge sieht die goldene Waage nun der Zeit in gleichen Schalen stille ruhen. Und kecker rauschen die Quellen hervor, die singen der Mutter der Nacht ins Ohr vom Tage, vom heute gewesenen Tage. Das uralt alte Schlummerlied, sie achtet's nicht, sie ist es müd. Ihr klingt des Himmels Bläue süßer noch, der flüchtigen Stunden gleich geschwungenes Joch. Doch immer behalten die Quellen das Wort, es singen die Wasser im Schlafe noch fort vom Tage, vom heute gewesenen Tage. Georg Trakl, Verfall. Am Abend, wenn die Glocken Frieden läuten, folg ich der Vögel wundervollen Flügen, die lang geschart gleich frommen Pilgerzügen entschwinden in den herbstlich klaren Weiten. Hinwandelnd durch den dämmervollen Garten träum ich nach ihren helleren Geschicken, und fühl der Stundenweiser kaum mehr Rücken, so folg ich über Wolken ihren Fahrten. Da macht ein Hauch mich von Verfall erzittern. Die Amsel klagt in den entlaubten Zweigen, es schwankt der rote Wein an rostigen Gittern. Indes wie blasser Kinder Todesreigen um dunkle Brunnenränder, die verwittern im Wind, sich fröstelnd blaue Astern neigen. Georg Trakl, Verklärter Herbst. Gewaltig endet so das Jahr mit goldenem Wein und Frucht der Gärten. Rund schweigen Wälder wunderbar und sind des einsamen Gefährten. Da sagt der Landmann, es ist gut. Ihr Abendglocken lang und leise gebt noch zum Ende frohen Mut. Ein Vogelzug grüßt auf der Reise. Es ist der Liebe milde Zeit. Im Kahn den blauen Fluss hinunter, wie schön sich Bild an Bildchen reiht. Das geht in Ruh und Schweigen unter. Hugo von Hofmannsthal, Vorfrühling. Es läuft der Frühlingswind durch kahle Alleen, seltsame Dinge sind in seinem Wehen. Er hat sich gewiegt, wo Weinen war, und hat sich geschmiegt in zerrüttetes Haar.
Er schüttelte nieder Akazienblüten und kühlte die Glieder, die atmend glühten. Lippen im Lachen hat er berührt, die weichen und wachen Fluren durchspürt. Er glitt durch die Flöte als schluchzender Schrei. An dämmernder Röte flog er vorbei. Er flog mit Schweigen durch flüsternde Zimmer und löschte im Neigen der Ampelschimmer. Es läuft der Frühlingswind durch kahle Alleen. Seltsame Dinge sind in seinem Wehen. Durch die glatten, kahlen Alleen treibt sein Wehen blasse Schatten und den Duft, den er gebracht, von wo er gekommen seit gestern Nacht. Johann Wolfgang von Goethe, Wanderers Nachtlied. Der du von dem Himmel bist, alles Leid und Schmerzen stillest, den der doppelt elend ist, doppelt mit Erquickung füllest. Ach, ich bin des Treibens müde. Was soll all der Schmerz und Lust? Süßer Friede, komm, ach, komm in meine Brust. Konrad Ferdinand Meyer, Zwei Segel. Zwei Segel erhellend die tiefblaue Bucht. Zwei Segel sich schwellend zu ruhiger Flucht. Wie eins in den Winden sich wölbt und bewegt, wird auch das Empfinden des Andern erregt. Begehrt eins zu hasten, das andere geht schnell. Verlangt eins zu rasten, ruht auch sein Gesell.